Im Wald neben Berlin liegt ein zerbrochenes Klavier. Gestreift vom Wind mit leichter Hand. Thank you.
den Spaziergängern. Im Wald ist das Müll wie der andere Müll im Wald. Nur die Kinder, ach, die Kinder. Sie schlagen auf es mit Knüppeln, sie schlagen ihre Klavierstunden tot. Ihre Lehrer, ihre Eltern, dann laufen sie schnell hinterher. Sie sprechen aber von den alltäglichen Dingen. Vom Auto, von der Wohnung, von der Schlange bei der Post, vom Auto, vom Betrieb, von der Wohnung, von der Schlange bei der Post, vom Auto, vom Fußball, vom Betrieb, von den Kindern, von der Wohnung, von der Schlange bei der... Der Wind streift den Rahmen. Entwirrt die Fäden der Erinnerung. Gespult auf zitternde Drähte. Verblassten Fotos schwimmt die Vergangenheit heran. Die Klavierstunden im stickigen Zimmer, die Seufzer streifgescheitelte Jungen, die Tränen blasser Mädchen auf mühseligen Pfaden zu bescheidenen Gipfeln. Die Dame in Spitzen, Hände erstarrt über den Tasten, der Herrenabend, der Damenzirkel. Wie aus großen blechernen Trichten schnarren die Gespräche aus der frühen Welt. Vom Haushalt, von den Kindern, von den Männern im Geschäft. Vom Haushalt, von den Kindern, von der Mode, von den Männern im Geschäft. Vom Haushalt, von den Kindern, von der Mode, vom Vereinsfest, von den Männern im Geschäft. Thank you.
Kunst. In wie viel grauen Stunden, wo mich des Lebens wilde Kreis, wo mich des Lebens wilde Kreis umschließt, hast du mein Herz in warmer Lieb entzünden, hast mich in eine bessere Welt entrückt. Oft hat ein Seufzer deiner Harfe entsprossen, ein süßer, heiliger Akkord von dir, den Himmel bessere Zeiten mir erschlossen. Du holde Kunst, ich danke, ich danke, ich danke dir dafür. Zwischen Kiefern, dünn, aufrecht und gerade, in Brandenburgs Sand gepfählt, liegt das zerbrochene Klavier. Das Holz bemoost, der Rahmen rost, im Winde klirren die Saiten. Lasst uns singen, auch in finsteren Zeiten.